Wie wir alle wissen, ist das Wichtigste, dass die Anlage läuft. Deshalb ist unser Stecker so aufgebaut, dass wir ihn einfach demontieren können. Alle Teile wiederverwenden können und komplett ohne Verklebung auskommen. Das heißt, alle Teile, die ersetzt werden müssen, sind O-Ringe. Somit ist eine schnelle Reparatur auch vor Ort oder bei Ihrem Servicepartner möglich. Kurz zusammengefasst, dank unserer Lösung können Sie schnell weiterarbeiten und das bei geringen Servicekosten.